Da isch s Päckli. Da hemmer's. Wenn wir noch den richtigen Sound finden. Ah, aber ich muss zuerst einen finden, der mir auch gefällt. Ah, der vielleicht. Ich bin jetzt ein bisschen am Durchklicken. Ah, ich weiß noch nicht, welches Ding. Aber wir können auch den da nehmen. 6,5 Stunden später. Der beste Schweizer YouTuber von der Schweiz. So baut man Spannung auf mit so Musik. Sind wir gespannt. Da isch s Päckli. Da hemmer's. Und da han i d'Nagelschär zum Öffnen. Die Spannung steigt, die Spannung steigt. Was han i für ein Päckli? Was han i gekriegt? Ich weiß es, ihr wissen's nicht. VR-Brille iPhone 12. Nein, nicht. Panik, ey. Wow, wie die Spannung steigt. Da ist das Päckli. Ihr seht's. Ui. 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 An dieser Stelle, es ist kein Placement oder irgendetwas, das habe ich mir wirklich selber gekauft. Ding her jetzt schon erkennen, was es könnte sein. Oh, ich muss jetzt natürlich schauen, dass das mit der Kamera auch passt. Wobei, das ist auch scheißegal. So, machen wir das Ganze offen. Was richtig mühsam ist, wenn man da so komisches muss machen. Ah. Komm, öffnen die Scheiße. Zack, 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 zack. So. Okay. Okay. Kommt es raus? Kommt es raus? Ah, komm raus. Ja. Okay. Ein Heftli etwas dabei. Mit nichts Relevantem drin. Also weg damit da. Okay, schwarze Box. Ihr seht's, vielleicht erkennt es nicht, Aim Controller. Also es ist ein neuer Controller, ein neuer PS5 Controller. Ein Dildo. Oh mein Gott. Oh, sogar noch mit einem Putztüchli. Mit einem Putztüchli. Komm mal runter! Ein Putztüchli. Komm runter! Shit. Oh shit, shit. Oh. Nein! Nein, was ist? Wieso Kamera aus? Nein! Nein, wieso geht die Kamera aus? Was soll das? Der beste Schweizer YouTuber von der Schweiz. Okay. So. So. Ich sehe so sexy aus. Oh, ne, oh. Mein Controller, wie gesagt, da ist er. Schachtel auf die Seite. Zuerst einmal von hinten. Aim-Controller mit Grip fühlt sich geil an. Und ganz durchgehend. Mit Pedals. Ich weiß nicht, um was gut gehört. Aber sie klicken, zwar nicht so stark. Fühlt sich aber nicht schlecht an. Dann. Oh. Also die habe ich normal. R1, L1 sind normal und R2, L2, die sind. Hören ihr's? Gerade direkt. Also der normale, wenn ihr schaut, der normale Controller da, der ist ja so. Und der stoppt direkt. Also kann ich grad zack. Aber das ist eine Sache. Ihr seht ihn von hinten. Pedals, richtig angenehm. Jetzt kommt's. Jetzt kommt's. Jetzt nochmal. Spannung. Wie sieht er von vorne aus? Oh, die Analogsticks fühlen sich auch geil an. Fühlen sich geil an. Ist der nicht geil? Ist der nicht geil? Blau und das Schwarz, das ist so soft, so ganz fein, fühlt sich das an, richtig angenehm. Die habe ich extra normal lassen, nicht anders gemacht, extra, weil ich das cool finde mit Original. Oben gelb da, wie die Augen und dann einfach der Yeti. Oh, shit. Und weiß, so blau, schwarz, weiß, gelb, die Farben, die auch beim Yeti sind. Richtig nices Teil. Hey Lilo, kennt das Sinn, was für nichts Chips ausgeht. Dankeschön, Dankeschön. Was soll ich sagen? Was soll ich sagen? Jetzt weiß ich nicht, was ich sagen wollte. Genau, so zum Thema von diesen Pedals hin. Wenn ihr euch auch vorher Geld ausgebt, viel Geld ausgebt, sind wirklich nicht günstig, die Teils. Und ihr holt mit Pedals, holen Pedals, wo man remappen kann. Wieso? Klar, meistens die Standardeinstellung langt mit X Kreis, Viereck, Dreieck, so wie es ist. Nur weiß man nie, wenn irgendein Game, ein Shooter, weil hauptsächlich kauft man sie wegen Shooter, aus welchem Grund auch immer, Tastenbelegung nicht macht wie Standard, dass mit X springen ist und mit Kreis ducken ist, dass es irgendwie verdrehen. Aber ihr seid dann euch gewohnt, dass unten links X ist und unten rechts Kreis, beziehungsweise springen und ducken. Und wenn irgendein anderer Hersteller meint, ja, er müsse jetzt ein Springen nicht mit X machen, sondern mit Viereck, wieso auch immer, könnt ihr es remappen und sagen, Viereck ist es unten links. Also wirklich, wenn ihr sogar Geld ausgebt, dann gebt ein bisschen mehr aus, dass Pedals Remapping haben. Das ist wichtig. Aber hey, schaut den nochmal an. Schaut euch den nochmal an. Hey, der ist einfach sexy. Der ist einfach nur sexy. Von der Farbe her. Schreiben rein. 1 bis 10. 1 ist scheiße, 10 ist geil. Wie finden denn den? 1000 von 10, 10, 15. Real Fahrer fett. Und dann schreibt er 1 und 0. Du bist so eine hure Kalöri. Hey. So ein Nütiger. Schlussendlich kann man auch sagen, Aim-Controller. Wenn ihr einen Schweizer suchen, als Partner, ich bin euer Mann, kommt zu mir.